ich bin das ich bin ich bin das ich bin und kraft meines bewusstseins verspreche ich mich selbst mein wahres wesen zu lieben zu achten und zu ehren und ich werde nicht mehr erlauben dass ein teil in mir mein inneres feuer schmälert und erstickt durch gewohnheiten des vergleichen des bewertens durch gedanken die in mir gefühle des ungenügens erzeugen was mich traurig macht und klein hält ich weiß dass diese gedanken in mir erzeugt wurden und ich weiß dass kraft meines ich bin ich meine gedanken reinigen kann und klären mit der kraft des heiligen feuers in mir so möge dieses heilige feuer jetzt lodern mich reinigen von jedem gefühl des ungenügens unter ohnmacht und sollte ich gedanken und gefühle entdecken die mein feuer ersticken beende ich dies in aufmerksamkeit in achtsamkeit und lenke meine gedanken in fruchtbare richtungen ich liebe achte und ehre mein wahres wesen des sich auf so vielfältige weise ausdrücken kann in einer fülle von möglichkeiten und nichts darf diesen freien ausdruck mehr verhindern ich bin göttliches licht in aktion ich bin ganz in mir in meinem heiligen raum dort sind mir die impulse zuteil und diesen impulsen folge ich zu meiner freude und zum segen für alle wesen in allen welten so sei es so ist es lodere heiliges feuer lodere hoch hell und klar in meinem innern in meinem ganzen wesen erhelle mich in jedem moment danke